Cocktails sehen oft so schön aus, dass sie beinahe zu schade zum Trinken sind. Für alle Fans des gelb-grünen Frozen Margarita Looks kommt hier das passende Augen-Make-up. Eine farbneutrale Lidschattenbasis oder weiße Fettschminke bildet die Basis zum Augen-Make-up. Mit einem Kosmetiktuch wird die Grundierung geschützt und gelber Lidschatten aufs Lid aufgetupft. Anschließend wird mit einem Pinsel zur Augenbraue hin ausgeblendet. Einen knallgrünen, matten Lidschatten auf ca. die Hälfte des Augenlids von außen nach innen auftupfen. Mit einem sauberen Pinsel das Grün nun mit dem Gelbton verblenden. Am geöffneten Auge die Form nachbessern. Gelben Lidschatten im ersten Drittel des unteren Wimpernkranzes auftragen. Unsere Visagistin Sandra zieht jetzt einen geschwungenen Lidstrich. Model Gloria hat zwei unterschiedliche Augenformen. Mit verschiedenen Lidstrichformen hat Sandra das ausgeglichen. Einen beigen Kajalstift nun auf die Tränenlinie geben. Die Wimpernzange verleiht den Wimpern Schwung. Jetzt die Wimpern sorgfältig tuschen. Die Augenbrauen werden in Form gebürstet. Anschließend werden die Brauen nachschattiert und Lücken ausgebessert. Um ihnen einen schönen Glanz zu verleihen, gebe etwas Vaseline auf das Bürstchen und kämme sie anschließend noch einmal aus. Einen Concealer zum Abdecken von Augenschatten unter dem Auge auftragen. Du kannst mit den Fingern oder mit einem Pinsel arbeiten. Achte darauf, dass du wirklich immer den Concealer bis dicht zum Wimpernkranz einschattierst. Mit einem Schwämmchen nun das Rouge auf die Apfelbäckchen auftragen. Lächle dabei, um die richtige Position zu finden. Dann mit einem Pinsel einblenden. Jetzt noch abpudern. Sandra nutzt dafür ebenfalls das Schwämmchen, das sie stets vorher leicht anfeuchtet. Die Lippen mit einem Concealer zuerst umranden und mit dem Make-up verblenden. Einen hellrosa Ton auf die Lippen tupfen. Wenn du magst, noch einen beerenfarbenen Ton auf die Mitte der Lippen auftragen.